Heute ist dein Geburtstag, darum feiern wir. Alle deine Freunde freuen sich mit dir. Niemand hier versteht, was mit ihm geschieht. Es ist ein unnützes Kind. Wenn ihr uns verboten habt, im Stadtpark zu spielen, so spielen wir auf dem Friedhof. Es ist möglich, dass ich heute Nacht geholt werde. Ich bekomme keine Luft mehr. Was ist los? Die Luft geht aus. Sprich leiser. Ich bin gekommen, um Abschied zu lösen. Ich bin gekommen, um Abschied zu lösen.